Christi. Ich stell dir heute meinen Kanal vor, beziehungsweise mich. Ich bin der Kenny, bin aus der Steiermark in Österreich, genauer gesagt aus Leoben, bin 38 Jahre jung, geh Dreischicht arbeiten, bin verlobt. Wie du vielleicht siehst, was seit Anbeginn des Videos eingeblendet ist, das neue Kanalbild. Bis wann es kommt, weiß ich noch nicht. Was wirst du auf meinem Kanal finden? Von Let's Play oder von Videospiele über Österreich-Themen, über Österreich-Videos, die ich aber erst 2021 bringe. Under the Blue Sky, mein kleines Musikprojekt, kommt auch erst 2021. Da stecke ich gerade in den Vorbereitungen dafür. Und Kanal-News, Podcasts, das sind zwei, wie sagt man, das sind zwei Themenbereiche, wo ich euch oder dich zumindest in den Hintergrund oder im Hintergrund des Kanals, wo ich dir zeige, was im Hintergrund abspielt, wo es weitergeht, et cetera, et cetera. Das sind die zwei Formate. Die Podcasts nemm ich auch so, wenn ich mal über was reden will, was mir halt so grad im Kopf vorgeht. Was ich heuer erledigen will, ist eine große, große Reportage über das Area 53 Festival in Leoben. Ist eingeblendet. Es kommen Bands wie Epica, Sepultura, Testament, Death Angel, Accept, et cetera, et cetera. Du siehst die ganze Auswahl. Mittlerweile sind es 26 Bands. Ich möchte darüber eine kleine Reportage machen. Dauert aber noch ein bisschen. Ich bin gerade am Vorbereiten und Planen, jetzt schon. Und da kommen wir auch gleich zum nächsten Punkt. Wie du siehst, auf meinem Kanal habe ich schon 2019 das Area 53 Festival ein klein wenig, ein bisschen beleuchtet mit zwei, drei Sachen. Und daraus hin ergeben sich mein Musikgeschmack, der von Dimmu Borgir über Epica, Eldamar, Alter Bridge, die ich mittlerweile auch schon viermal live gesehen hab. Ich hab momentan so viel im Angebot, was das angeht. Ich hab auch mittlerweile schon, was ich da jetzt einblende, zwei Synthwave-Projekte gefunden, die mir sehr gut gefallen. Könnten im Stil nicht unterschiedlicher sein. Und somit hätten wir's eigentlich. Du brauchst nur eigentlich auf der Hauptkanalseite runterscrollen. Wenn sich immer irgendwas Neues ergibt, versuche ich zeitgleich die Kanalseite zu aktualisieren. In Kürze, ich arbeite noch daran, wird der Kanal noch ein bisschen persönlicher. Ich werde euch in der rechten oberen Zeile, da wo der Twitter-Account drinnen ist, noch meinen persönlichen Instagram-Account verknüpfen, wo ich dann ab März irgendwann einmal, da werdet ihr noch Bescheid kriegen, ein bisschen persönlichere Sachen, Ausgewähltes hochlad, könnt ihr euch da ein bisschen was anschauen. Und somit war's das eigentlich einmal, die Kanalvorstellung. Ich will mich nicht lang damit aufhalten. Ich hab jetzt alles erklärt. Wenn du Interesse hast, schau öfters vorbei. Würde mich freuen, wenn ich dich in die Kommentare sehe oder auch später dann in den Livestreams. Wie genau das noch abgehen wird, kommt alles im Sommer bis Herbst. Und bis dahin oder vielleicht auch schon morgen, übermorgen, keine Ahnung. Videos werden immer hochgeladen. Wir sehen uns dann und bis zum nächsten Mal dann.